वन्दे गुरुपदद्वन्द्वं भक्तबिन्दसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वन्दे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वन्दे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरम् वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयतिगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमोदाक्ष जगोद्वरुण्य धैर्यं सदा परिभवग्नमभिष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवभिरिञ्चिनुतं शरण्यं भीतात्तिहं पुनतपाल्भवाद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दम्। यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुरिजित किमपि गपवधू स्वदर्शि पूर्णानुरागरससागरसारमूर्तिः साराधिकामयि कदा कृपां करोषि। श्रीकृष्णचैतन्य प्रभुनित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे। आजानुलम्बितभुजौ कनकाबदातु सङ्केतनैकपितरो कमलायताक्षौ विश्वाम्बरौ द्विजवरौ जुगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपम् भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गङ्गातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषिः त्ववामभागं। नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारम् वाराणसीपुरपति भज विश्वनाथं। वागीशजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदये संवित् त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे।
Kipaya Horiketanamurtidharam Harani Bharaharaka Gaura Janam Janakadika Vasala Snigdha Padam Panamami Sada Prabhupadu Padam Panamami Sada Prabhupadu Padam Panamami Sada Prabhupadu Padam. Gauriya Goshtipati Sri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Jagadguru told, Gauriya Goshtipati Sri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada hat gesagt, to carry out the order of Vaishnava Guru, den Willen vom Guru zu verfolgen, with due contact. für den Wunsch vom Guru bin ich bereit, in die Hölle zu gehen, sagt Gauriya Goshtipati Sri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada. Jagadguru told, Jagadguru Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada hat gesagt, den Wunsch vom Guru, den Befehl vom Guru auszuführen, bin ich bereit, sogar in die Hölle zu gehen. Mit einem Kontrakt kann ich unterschreiben. Also ich habe keine Angst vor dem, den Befehl auszuführen vom Guru und Vaishnava. Aber wenn so viele Probleme da sind, er ist immer bereit, das negative Konzept mit einem Faustschlag zu beseitigen. With one fist, I like to change the. With one fist, I like to change the. With one fist, I like to change the negative conception of these material people. I am so much puffed up. Don't think that Prabhupada is really puffed up. Also, wenn Prabhupada sowas sagt, dass er mit einer Faust die ganze Meinung von den Leuten verändert, dann denkt er nicht, dass Srila Prabhupada aufgeblasenes Ego hat. Gleich wie Vrindavan Das Thakur, der hat immer gesagt, dass wenn die Leute das dann immer noch nicht verstehen, was für Barmherzigkeit miteinander mit sich bringt, nachher gebe ihnen einen Kick. Also dann kann man sich jetzt denken, oh, Vrindavan Das Thakur, der hat ein falsches Ego, deswegen spricht er so. Aber in Wirklichkeit ist es nicht so. So die Stimmung von Krishnadas Kaviraj Goswami, der was sagt, Purisha Kita Muisila Gishta. Jagai Madai Hoite Muise Babishta. Purisha Rakita Moye. Das ist ein bengalischer Vers vom Chaitanya Charitamrita. Also wer kann grundlose Barmherzigkeit zu mir geben, sagt Krishnadas Kaviraj Goswami. Er ist so eine gefallene Seele, sagt er, dass du mich nicht einmal vergleichen kannst mit Jagai Madai. Er sagt, Jagai Madai sind viel, viel höher gestellte Persönlichkeiten als wie ich selber. So meine Position ist ganz, ganz niedrig. Sogar Insekt im Kot hat einen höheren Stellenwert als wie Isaka, der Krishnadas Kaviraj Goswami. Who is going to speak my name? He is going to lose all his pious activities, all result. He is going to. So, er sagt sogar, geht sogar so weit, damit er sagt, wenn jemand meinen Namen hört, nachher verliert er so viel Sukkade.
Prabhupada going to So, explain das ist die Demütigkeit. that when Aber Prabhupada erklärt, dass wenn jetzt Vrindavan das Thakur sagt, you should not misunderstand. oh, Prabhupada speaking, the mood weil eben die Stimmung von expressed Vrindavan by das Thakur Krishnadas ist die Kaviraj gleiche, aber Goswami, drückt es nur anders aus. the mood expressed by Krishnadas Kaviraj So die Goswami, Stimmung von I Krishnadas am Kaviraj much more Goswami, lower than a dass er tiny sagt, er ist insect, viel, viel niedriger als wie ein Wurm im Kot of an insect oder ein inside. Insekt. Prabhupada speaking, the mood of that Krishnadas Kaviraj Goswami So Prabhupada sagt, die Stimmung von Krishnadas Kaviraj Goswami ist dieselbe wie die von Vrindavan Das Thakur, der was sagt, ich kann einen Kick auf deinen Kopf geben, um dein falsches Konzept This is actually zu beseitigen. top secret Siddhanta. So das ist ein ganz hohes Siddhanta zum Verstehen. Am ersten Very secret Siddhanta. Blick kann man das nicht verstehen, Very, very top dass die secret Dinge Siddhanta. dasselbe sind. That's why people cannot understand. When Sivananda Sen was kicked by Nityananda So Prabhu, wenn sie Shivananda sehen, einen Kick gekriegt hat vom Nityananda Prabhu, er hat über das schon mehrmals gesprochen, er geht jetzt nicht ins Detail. kicked by Nityananda Prabhu, Aber wenn wo sie nach Nilachal gegangen sind, hat ihm Nityananda Prabhu einen Kick gegeben. Weil Shivananda sehen war, ist zu spät gekommen und Nityananda Balaram, weil er ihm wirklich Barmherzigkeit geben wollte, hat ihm einen Kick auf die Brust gegeben. Und Vrindavan Das Thakur hat dann, oder Shivananda sehen, hat dann realisiert, dass das Kripa ist. Aber der Neffe und die anderen haben das nicht mitgekriegt. Die haben sich gedacht, oh, Gosai, der Nityananda, der ist so aufgeblasen. Er gibt einen Kick auf meinen Onkel. Especially Shivananda Sen, my maternal uncle, is a big relation with Chaitanya Mahaprabhu. How dare he misunderstand? So, der hat das missverstanden. Everybody could realize. Und nach einer gewissen Zeit hat jeder realisiert, wenn Das Thakur den einzigen Austeiler von Kripa zu machen, hat ihm When Kesava Goswami is speaking heavily, most of the people they misunderstand. They don't know why they are speaking so heavily. die meisten Leute verstehen nicht, warum Keshav Goswami Maharaj Prabhupada manchmal so hart sprechen. I am speaking. So mehrmals in seiner Until Harikatha and unless you can understand the Bani hat er schon erwähnt, dass ohne dass du die Vani Swarup von Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada verstehst, until and unless you understand, until and unless you can understand the Bani Bapu, Bani Sharup of Guru Varga, you are not successful, you cannot do bhajan. ohne dass du die Vani Swarups verstehst, Gurudev is Sadguru. kannst du keinen Erfolg haben, wirklich. Und das aber auch nur, wenn der Gurudev immer wirklich ein Satguru ist. His Sarup So, is eternally there. Sat bedeutet ewig, das heißt, Swarup ist ewig in der spirituellen Welt. Like Gaur was here, his body, So, Gaur Kishores Körper ist zum Beispiel in der Welt, aber zur selben Zeit ist er in Golok Vrindavan und dient dort. Prabhupada genauso, unser Guru. Nitya, Sadguru means, Satguru bedeutet, is one Sarup is here. Swarup hat er in der Welt und Swarup hat er in der Form von Sakya oder He Manjari is going to serve there. in Vrindavan Dham und dient Radha und Krishna. Now today I am going to get Kripa from the lotus feet Bhakti Siddhanta. So, heute wollen wir versuchen, Kripa zu kriegen von Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada. Avirbhakti. Heute ist sein Erscheinungstag. You can remember today days is Krishna Panchami. Das ist Krishna Panchami. Today is actually Krishna Panchami. So, heute ist der Tag Krishna Panchami. And just 15 days before, Und 15 Tage davor war Shukla Panchami. very spectacular thing, you must So, understand das very ist carefully. Sache, muss man jetzt aufpassen. Just 15 days before, 15
Tage davor war Shukla Panchami. Shukla Panchami means Shukla Purnamasi. Panchami bedeutet Purnamasi. That Paksha, Panchami means Der Paksha a lunar eclipse, lunar, in Panchami bright bedeutet light, im Mondkalender. bright side, Panchami. And it is dark side So da gibt's of the moon. This way actually Krishna Panchami. And that day, you can remember, that is the specially Saraswati Puja, you know. so an dem Tag, Shukla Panchami Tag ist immer Saraswati Puja. Saraswati Puja means So Saraswati Puja bedeutet Bhag Devi. Lakshmi Rajasacha Vakshasi. You can remember, I speak. Bhag Isha. Bhag Isha means Bhag. Isha. Devi. So Bhag bedeutet Worte und Isha bedeutet The Devi. goddess of Vidya. Die Göttin von Wissen nennt sich Saraswati. But like Yogamaya and Mahamaya, same thing. Und so wie Yogamaya und Mahamaya. Going to help you. Yogamaya, der hilft uns in Verbindung zu kommen mit Krishna. Yogamaya can help you to get in connection with Bhagavan Sri Krishna, eternal Dham, everything. Mit dem ewigen Dham und Krishna in Verbindung zu kommen. Und Mahamaya, die bringt in Schwierigkeiten. Mahamaya going to put you in trouble. Trouble means Maya. Same way, Saraswati, that is Dushta Saraswati, Auf dem gleichen Augenblick gibt es Sishta Saraswati. Saraswati, Dushta Saraswati und Shishta Saraswati. Dushta bedeutet schlechte Saraswati. About wicked Saraswati, Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada already, Bhakti Vinod Thakur already told. Aber die Dushta Saraswati hat Bhaktivinoda Thakur schon gesagt in seinem Lied, dass eben von dem materiellen Wissen und der materiellen Ausbildung, die macht dich schlussendlich zum Esel. Was immer du für einen Titel kriegst oder was für ein Studium gemacht hast, schlussendlich ist das materielle Wissen nur eine schwere Last, wie eben der Esel auch tragt. So Vagdevi, die Dushta Saraswati, die bringt die in die Materie, die haltet die in der Welt. Materielle Welt, die materielle Energie gibt dir dann, die Maya gibt dir dann Energie und du wirst dann involviert in so viele materielle Dinge. So Bhaktivinoda Thakur sagte, das materielle Wissen, die Ausbildung, das ist gegeben von Maya. Und es erlaubt er nicht, Haribhajan auszuführen. Weil jeder ist nicht Bhaktivinoda Thakur, jeder ist nicht Baladev Vidabhushan, Jayadev Goswami. So, die 15 Tage davor haben wir den Erscheinungstag von Vishnu Priya gefeiert. Dieser Aprakita Saraswati. So nach 15 Tagen kommt beim der Tag von Saraswati Goswami. Saraswati, das Wort ist dasselbe und es kommt in verschiedenen Formen, in Yogamaya und Mahamaya. Mahamaya ist der Schatten von der Yogamaya. So die originale Yogamaya ist das Original. So eine Form ist Vishnu Priya. Und auf in der Saraswati kommt und Bhaktisiddhanta Saraswati genauso. Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami. Prabhupada
Prabhupada hat sich nie so identifiziert. Er hat immer geschrieben, Siddhanta Saraswati. Er war ganz, ganz demütig, ganz, ganz demütig. Er wollte niemals Bhaktisiddhanta Saraswati schreiben. Er wollte sich immer identifizieren als Siddhanta Saraswati Prabhupada. Nur eigentlich Siddhanta Saraswati. From bhakti, if we like to make separate Siddhanta, Also wenn man Bhakti und Siddhanta separiert, hat Bhakti wirklich keinen Wert. Bhakti und Siddhanta, das hat immer eine Rolle zusammen, das kannst du nicht separieren. Weil Bhakti bedeutet Siddhanta und Siddhanta bedeutet Bhakti. Bhakti means Siddhanta and Siddhanta means Bhakti. Bhakti means action. Bhakti bedeutet Aktion in Virkara. Bhajdhatu Sevayam. Weil die Devotees Seva machen zum höchsten Herrn oder ausführen. So Seva ist auch ein Wort, da muss man genau Bescheid wissen, was Seva bedeutet. Sondern nur die, was eine Verbindung haben mit Guru und Vaishnava, das ist wirklich Seva. Ansonsten alles andere ist nicht wirklich ein Seva, transzendentale Seva. Also Seva muss ausgeführt werden nach dem richtigen Siddhanta. Bhakti bedeutet Aktion und Seva. Und Seva muss ausgeführt werden unter der Führung von Siddhanta. Siddhanta kann niemals separat sein vom Bhakti. Dass du einfach so alles, was da einfällt, machst und das nennst dann Seva, das ist nicht der Fall. Dumme Leute, die können vielleicht so, oh, das ist Seva. Aber die wirklichen Guru und Vaishnava, die verstehen, die können das genau ausfindig machen, was wirklich Seva ist und was nicht. So Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada ist Siddhanta Saraswati. It is one kind of evolution in the whole history of devotional. Es ist eine Art von Evolution im devotionellen Leben. Of this, there you can find it is really one kind of evolution. You can find this is one kind of evolution. This kind of evolution is not, it's not available anywhere. So das ist nach der Erscheinung von Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada. There was a great evolution of Bhaktisiddhanta. His Siddhanta was so fine, so accurate. So, nach seiner Erscheinung hat es wirklich eine Evolution gegeben im Siddhanta, Bhaktisiddhanta. Speziell Bhaktisiddhanta. Die meisten Leute haben meistens falsch verstanden. Ganz so feines, geniales Siddhanta-Verständnis, was er gehabt hat. Die meisten Leute, die haben ihn missverstanden. Die können nicht verstehen, was er sagt. Wir verstehen nicht seine Sprache, seine Siddhanta. Wirklich nur ganz, ganz hohe Persönlichkeiten, die was in Bhakti etabliert sind, die haben verstanden. Das ist das Siddhanta von unserem Guru Varga, von Sridhar Maharaj, Keshav Goswami Maharaj. Nur bei der Barmherzigkeit von Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada ist es möglich, das Siddhanta von Prabhupada zu verstehen. Du kannst es nicht unter Druck oder unter Zwang verstehen. So Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada sei Acharyaship, das ist ewig präsent in der spirituellen Welt. Es ist nicht, dass er zu der Zeit 1800 Geburt genommen hat und das, sondern das Acharya Lila ist ewig präsent.
So ist er ewiges Lila, ewig präsent in der spirituellen Welt. Das Acharya Lila ist nicht für einen gewissen Zeitraum, für ein paar Jahre in der Welt. Und durch die Manifestation von Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada haben sich viele sogenannte andere Acharyas als fake herausgestellt. Er wiederholt es mit der einzigartigen Führung als Acharya von Srila Bhaktisiddhanta haben sich viele andere sogenannte Acharyas als fake herausgestellt. Shamdas Prabhupada in Vrindavan und dort auch darüber gesprochen, dass eben alle Acharyas wie Ramanujacharya, Madhavacharya, Nimbaditya Acharya und so weiter, so viele Acharyas in der Nachfolge. Wir können das nicht zählen. Aber sogar die Hauptacharyas von den 4 Sampradayas, was die uns geben haben, wenn du das vergleichst mit der Barmherzigkeit oder das, was Prabhupada gegeben hat, nachher siehst du, dass das Acharya Lila von Prabhupada so viel größer ist. Acharam Charanashitarenu Tarastamaham Adhatputta Bhavana Shakti Padam Pranamami Sada Prabhupada Padam. So alle 4 Acharyas kommen in die 4 Srila-Nachfolgen, 4 Sampradayas. 4 Acharyas from 4 Sampradaya. 4 Acharyas from 4 Sampradaya. Also 4 Acharyas von 4 Sampradaya. And all link in that link. Ramanujacharya, Madhvacharya in their link. Later on life, so many acharyas came. I know you are feeling sorry for this Siddhanta, but it is 100% perfect and approved by all big acharyas. Nobody can cut this Siddhanta. Because he is coming from Radharani. Srila Prabhupada is kommt von den Lotusfüßen von Radharani. Deswegen kann er so darüber sprechen. So, die Acharya-Rolle von Radharani, die ist mit niemandem vergleichbar. Und die 4 Acharyas, die kann man nicht von Radharani. So, man muss das genau verstehen. Ramanujacharya, Madhavacharya sind ganz große Acharyas. Aber das Seva, die Art von Seva, was in Prabhupada gegeben worden ist, das ist dasselbe, was Radharani ausführt. So, Sridhar Goswami schreibt in dem letzten Wert von Prabhupadastakam, Vishabhanu Sudaidana. So in dem Herzen von Sridhar Goswami, Siddhanta bedeutet Evolution. Aber er kann das alles erklären, warum das so und so ist. Unser Sridhar Goswami Maharaj, in the heart of Sridhar Goswami Maharaj, Bani Sharup, or the total Bani Sharup of Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada was manifested inside heart. So die ganze Vani Swarup hat sich manifestiert in dem Herzen von Sridhar Goswami Maharaj. Und das ist speziell ausgedrückt in dem Lieder, in dem Prabhupadastakam. Sridhar Goswami Maharaj. That is why it was possible for Sridhar Goswami Maharaj. That is why it was possible for Sridhar Goswami Maharaj to write this way.
That is why it was possible for Sridhar So es war Goswami möglich für den to Sridhar write this Maharaj, portrait. It is one kind of portrait, picture, portrait. All the life history, all the Siddhanta picture, and just matching. Just the Sridhar body Maharaj hat of das was Ganze expressed by Sridhar Goswami. in seinem Sridhar, our Herzen Siddhar. eingeben gekriegt. Deswegen hat hat Prabhupada wirklich als Svarup verstanden. Und deswegen hat er das Ashtakam schreiben können. As the Nayan Mani Manjari. Prabhupada identified himself Prabhupada hat sich as the selber Nayan Mani Manjari identifiziert of als Radharani. Nayani Manjari In one von of his Radharani, letter- also einer von seinen, In one of his letter written to one of his associates, in he einem von wrote seinen one letter Briefen to him. zu seinen Geweihten hat er geschrieben, dass Vrishabhanu Nandini, Always try to keep this der foolish versucht Gopi. immer, das Vishwanandani dumme Gopi, Radharani always der dumme try to Gopi, keep this foolish Gopi with her all the mit, time. dass sie ganz nah bei ihr ist. Aber die Gopi ist so dumm, dass sie manchmal dort und dorthin läuft und Radharani verlässt. Und Radharani sucht dann nach ihr. Wo ist sie? Wo ist das Gopi? Wo ist die Maisaki? Just like eyeball. If you are going to miss your eyeball, So wie you der cannot see anything. Augapfel. So wenn du den Augapfel verlierst, dann kannst du nichts mehr sehen. This way, Radharani, when cannot see Nayan Mani Manjari, Nayan means eyes. Nayan Manjari, Nayan bedeutet Auge. There is eyeball, there is retina. Und die Retina, das ist das Schwarze, You can have the chance to see everything. so im Auge. It is So. one kind of nice subject. Nice Durch das Siddhanta hat man dann die Möglichkeit zu sehen. Spiritual people, those who are not hearing, Das ist ganz ein feines Siddhanta Vichara. Materielle Leute, those who are denen hearing ist es the nicht pure Bhakti möglich, cannot understand. das zu verstehen. So, like eyeball, Radharani going to treat Nayan Mani Manjari, that's why Radharani give name, Nayan Mani Manjari. Nayan Mani Manjari. Mani means retina. Mani bedeutet wie ein Juwel. This way, Prabhupada Und Manjari. Prabhupada hat so einen Brief of his geschrieben personal associates zu einem von seinen persönlichen Geweihten, um ihm so ein bisschen einen Schimmer zu geben von seiner Identität. to satisfy when Prabhupada told, many times I discussed when Prabhupada told, one young man asking, you will have to come to Chaitanya Math and Gauriya So Math ein junger Mann hat einmal to gefragt, serve Bhagavan Sri Krishna perfectly, only way, the only way. Then the young oder man was very angry. putting Prabhupada question, hat zu "Why you dem speak jungen this way?" Mann gesagt, der was Prabhupada- gekommen ist, Prabhupada dass es gave nur answer. in der Gaudiya-Math möglich ist, wenn du den Weg Do folgst, you think there is any alternative other way? dann kannst du wirklich perfekten Dienst leisten. So, und der Junge ist dann ärgerlich geworden und hat gesagt, was, es gibt nur den Weg, es ist nur der Weg. Aber Prabhupada sagt, Due to some maya, Chaitanya Math can, try to hide upon Sarup. Prabhupada told in this way, actually. So, how I speak this way, then all four acharyas can be there. So many acharyas took place, but the way Radharani want to serve Krishna is topmost. Everybody can wie agree. It's like Radharani mathematics. Krishna dient, das ist einzigartig und nicht zu toppen. Everybody bound to So deswegen kann obey. man sagen, weil Everybody bound to confess. Srila Then the Bhaktisiddhanta service ist of Radharani is die topmost. Because Rupa Goswami, everybody speak. Nayani Anaya Manjari, Arahito, Nunam, this slokam from Bhagavatam. Manjari von Radharani. After that, Rupa So Goswami deswegen gibt er Bhagavatam vieles says, höhere Siddhanta als Anna wie Vilasita Sunyam, die anderen vier Acharyas. Anukullena Krishnanu Sirana Bhakti Ruttama. Here Anukul Seva. Anukul Anukul Seva. means favorable. Our Guru Varga Anukul giving meaning. bedeutet Then Anukul Seva günstig means under the gestimmt. guidance of Radharani. Und das Tiefere ist Bedeutung unter der Führung von Radharani. Is Anukul. Anukula Anukul Anushilanam. Seva means under the guidance of Radharani. Because without Radharani Seva, all other Seva not so important for Krishna. Das Wichtigste für Krishna ist der Seva von Radharani. But Ganz the egal, service of Radharani is topmost. was für andere Seva da ist, sondern diejenigen, die was Seva ausführen unter der Führung von Radharani, die machen mal den höchsten Seva. Lalita
under the guidance of Lalita Sakhi, unter der Führung von Lalita, dann sind die ganzen Manjaris, Rupa Manjari, Kamal Manjari und so weiter. All unser Guru Varga, der dient unter der Führung von Radharani. Deswegen kann man so sprechen, dass der Dienst oder der Acharya, das Acharya Lila von Prabhupada ist exzellent. Going to understand properly why I am speaking this way. Anyway, Prabhupada going to identify himself this way, and Prabhupada very often used to So Prabhupada hat sehr oft das Wort erklärt. Aprakita, Adakshaja, Akshaja. Mehrmals hat er die Worte erklärt. Wenn man die Punkte versteht, Adakshaja und Akshaja, so was ist materiell und was ist spirituell. So die ganze Terminologie, die muss man verstehen in der Gaudiya-Philosophie. So Prabhupada hat so viele Erklärungen zu dem gegeben. Ohne dass du die ganze Terminologie verstehst, dann ist es ganz leicht, dass du Srila Prabhupada, Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada missverstehst. So vom Anfang an, wo Bhaktisiddhanta Geburt genommen hat, davor ist Srila Bhaktivinoda Thakur zu Bimala Devi gegangen. Das was eine Manifestation von der Chit-Shakti ist. So er betet, dass, oh Bimala Devi, bitte sei mal barmherzig. Und nach einer gewissen, lang hat es nicht gedauert, und hat Prabhupada Geburt genommen. So jeder weiß das, über das spricht er jetzt nicht. Und Bhaktivinoda Thakur, so, das ist die Chit-Shakti von Bhagavan, der hat Kripa gegeben. Und dann ist Bimala Prasad Bhaktisiddhanta Saraswati. Deswegen am Anfang hat er sich, war sein Name Bimala Prasad. And you already know, I am not going to explain this because there was natural thread, scar thread there at the time of birth. So, bei seiner Geburt war eine ganz natürliche Brahmanschnur schon an seinem Körper. Siddhanta Vichar, because in Padma Puran you can find one word. Im Padma Puran findet man ein Wort. That is Yudkale Purushottamat. Yudkale Purushottamat. He Utkale Purushottamat. Or at a time if you read Sanskrit, then it runs like that. Yudkale Purushottamat. It is written in Padma Puran that in this Kalikal, so in dem Kalikal ist dort ist geschrieben, dass in Purushottam Dham ein ganz großer Mahabharata geboren wird und der wird die ganze Welt verändern durch sein Siddhanta Vichar. To make it 100% true, Prabhupada took birth in Purushottam Dham Nilachal. So to make it dass der Siddhanta wirklich war es, deswegen hat Bhaktisiddhanta Geburt genommen in Purushottam. Because Prabhupada in his life doing Satakoti Nam Yoga, 100 Bhaktisiddhanta hat oft so Bratas Gelübde abgehalten, wo er Tausende von heiligen Namen chantete für lange Zeit. Wo er nach Navadvip gekommen ist zum Chandrasekhar Bhavan, dort war dann am Anfang lang Harinam chantet.
Bhaktivinoda Thakur and Prabhupada went to Nilachal after a long time. I'm not speaking about childhood Leela. One or two I can touch. Well, first I can touch some Bala Leela, one or two. One or two Leela I can touch actually. When Annada Shankar, So wenn Annada Shankar, der Sohn, der ältere Sohn von Bhaktisiddhanta Saraswati Baba, Bhaktivinoda Thakur was bound to marry second time. First marriage, von Bhaktivinoda Thakur. Bhaktivinoda Thakur she died after that, how to control ist this war verheiratet und nachher hat er aber zweites Mal geheiratet. Als eine Frau verstorben ist, der erste. It is one kind of Leela. Das ist Art von Lila. Und der So war previous mother gone. Bhagavati So Ma. Annada Shankar is from Und Annada that Shankar mother, previous mother. ist von der ersten Mutter von Bhaktivinoda Thakur. Annada Shankar manifesting Sikh Leela in Oder Purushottam. von der ersten Mutter von Bhaktisiddhanta. Bhaktivinoda Thakur, due to his service, Bhaktivinoda Thakur, Bhaktivinoda Thakur durch sein Seva as government, als service holder, Government as a government service holder, he mit was bound to dem go here and there different time. Government Also gearbeitet. Bhaktivinoda Thakur came in Nadia, Krishnanagar, also Bhaktivinoda Thakur was in Sirampur, here and so many times. Also in verschiedene Orte aufgeteilt war sein Dienst von Bhaktivinoda Thakur. So many times Bhaktivinoda Thakur going different. And finally, Bhaktivinoda Thakur was sent to Purushottam Dham. Und schlussendlich ist er dann gesendet worden nach Purushottam Dham British government. He was sent durch to das Purushottam britische Dham. Government. There he was staying the same place where at present we are going to celebrate Prabhupada Avirbhav. Das ist der Ort, wo der Erscheinungsort von Bhaktivinoda Thakur used to Bhaktisiddhanta Saraswati Baba. stay there, and there actually, from there, he is, looking so many, everything, all jobs from there. Service holder he was, and you can remember as a district magistrate, he was successful to arrest the als Biskisan. Magistrat überhaupt hat er dann den Yogi, der sich so schlecht benommen hat, und Bhaktivinoda Thakur durch seine Bhajan-Kraft Bhaktivinoda Thakur by his eternal person. So he was successful to arrest that Biskisan. war erfolgreich, den Bishkeshan, So den this way actually Bhaktivinoda Thakur staying there Yogi, and government, ins Gefängnis zu British government bringen, giving him one service, weil er ihm so viel Unruhe gemacht hat. to take control over this Jagannath temple. Und schlussendlich hat er den Dienst gekriegt, der Bhaktivinoda Thakur, Jagannath ist Temple der management, the seva was Tempelmanager given to geworden vom Jagannath Jagannath Temple Temple. Seva management was given to Bhaktivinoda Thakur. That time Bhaktivinoda Thakur told him it was my golden opportunity. Und Bhaktivinoda Thakur hat gesagt, das war meine goldene Chance. So, ich habe dort am Abend sitzen können, bei die Lotusfüße, an die Lotusfüße von Chaitanya Mahaprabhu. Und der Ort im Jagannath Temple nennt sich Chaitanya Mandap. Das sind die Lotusfüße, die Abdrücke von Mahaprabhu. Der Stein, wo Mahaprabhu gestanden ist und auf Jagannath geschaut hat, und der Stein ist geschmolzen, und der Stein ist innen im Jagannath Temple. Und nachdem sein Job fertig war, ist er dort gesessen und hat Sankirtan gemacht. Und zu der Zeit hat Prabhupada Geburt genommen, wo Bhaktivinoda Thakur im Tempel gearbeitet hat. Und es war der Tag, an dem das Ratha Yatra Festival war. So, der Wagen hat gestoppt, ganz automatisch, und keiner hat den Wagen mehr weiterschieben können. Vom Haus von Bhaktivinoda Thakur. Und Bhagavati Ma, die Mutter vom Srila Bhaktisiddhanta, hat den Bimala Prasad in die Arme genommen und hat ihn
ist rausgegangen und hat ihren Sohn Jagannath dargebracht und nachher ist vom Jagannath eine Girlande runtergeflogen auf den kleinen Jungen. Und jeder hat dann realisiert, oh, das ist ganz ein besonderer Junge. Saraswati Krishna Priya, Krishna Bhakti Daraya, Vinode Rashaishi Vaibhav. So Bhaktivinoda Thakur schreibt in seine Kirtans. Writing one kirtan, very nice kirtan, there Bhaktivinoda Thakur going to declare there is Saraswati Krishna Priya. Sagt, dass Saraswati Krishna Priya. Saraswati ist die Shakti von Bhagavan. Saraswati Krishna Priya. Everything English not possible, Priya, but you can translate. Anyway, Saraswati Krishna Priya means Saraswati Krishna Priya. Das ist die Shakti von Bhagavan, von Krishna. Saraswati Krishna Priya, Krishna Bhakti Daraya. Bengali Wort und hier bedeutet Körper. Das Herz. Bhakti ist das Herz von dem Saraswati Thakur. Bhakti is his heart. Saraswati Krishna Priya, Krishna Bhakti Tahar Hiya, Hiya means body. Oh, total transcendental body is full of Bhakti. So all der Körper, also tanzende Körper ist voll gemacht aus Bhakti. Jagannath, power of Jagannath of course, when Bhaktivinoda Thakur speaking, it is the affluence of Bhagavan. But Vinod says, Vinod, Bhaktivinoda Thakur going to Vinod means double meaning. Vinod, das Wort hat eine doppelte Bedeutung. Vinod bedeutet Krishna, Vinod Bihari. Und die andere Bedeutung ist, Somebody is speaking. One man in Kalyani. Someday passed such a remark. From then ein Mann hat einmal gesagt, in Kalyani, aber nachdem er das gehört hat, ist er nie mehr dorthin gegangen. So, die haben nichts zu tun mit Prabhupada. So Bhaktivinoda Thakur schreibt, Bhagavan Sri Krishna, Vinodara Shesha Vaibhav. Das bedeutet, Vaibhav sind die Opulenzen von Krishna. Oder Vinod bedeutet, Bhaktivinoda Thakur gibt uns den großen Schatz Guru. Zu der Zeit von der Avirbhav Tithi, Gurudam, Grantadam, Namadam, Dhanadam, Udar. Bhaktidam, Bhuridam, Bande, Bhakti, Vinodagam, Sada. This sloka I explained already. Again I can explain someday. So this way, from the very beginning of his work, those who are blind and idiot, they cannot understand. Those who are really devotee, they could realize who is he. So, die Devotees haben verstanden, wer er ist. The point I want to touch, actually, again Zu dem Punkt, über den er sprechen will. Ananda Shankar, also der ältere Bruder von Prabhupada, First mother gone, actually, second. Then Ananda Shankar, der hat eine Lila gehabt, wo er eben ganz starke Kopfschmerzen gehabt hat. Ganz, ganz schlecht ist ihm gegangen. Und der Doktor ist auch gekommen. Aber keiner hat ihm wirklich helfen können und ihm ist immer schlechter und schlechter gegangen. You sit here, Bimala Prasad. Actually, Prabhupada never told in song, I am going to make you understand. Actually, Prabhupada in his whole life never going to speak this way, my song.
So, ein Punkt ist auch wichtig, dass Srila Bhaktivinoda Thakur niemals gesagt hat, Saraswati Thakur ist sein Sohn. Und Prabhupada hat niemals gesagt, dass er sein Vater ist. Vater, Mutter und Sohn, das ist eine materielle Beziehung. Materielle Leute, die sind beschäftigt mit dem Körper aus Fleisch und Blut. Aber Prabhupada denkt niemals, dass Bhaktivinoda Thakur sein Vater ist, sondern viel eher wissen wir Bescheid von Prabhupada, dass Prabhupada sagt, selber wenn ich auf die Lotusfüße von Bhaktivinoda Thakur schaue, Prabhupada selber hat es gesagt, wenn er auf die Lotusfüße von Bhaktivinoda Thakur schaut, sieht er dort all den Ruhm von der Radharani. Das ist wirklich ein Darshan. Ein bisschen sich an Philosophie erinnern und der Lecture abgeben, das ist nicht Darshan. That whenever I look at Bhaktivinoda Thakur, lotus feet, I can see clearly that Radharani is there. So, wann immer an die Lotusfüße schaue von Bhaktivinoda Thakur, erinnert er sich an Radharani. Today night specially, we'll have to sit here whole night and do Harinam. Und jetzt soll Saraswati Thakur die ganze Nacht da bleiben und mit dem Kranken, mit seinem kranken Bruder sitzen, weil er ganz krank ist und er soll Harinam chanten. Der Bimala Prasad, Bhaktivinoda Thakur hat ihm die Anweisung gegeben. Und Saraswati Thakur hat die ganze Nacht chantet Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Und dann, wenn es langsam zum Morgendämmern kommt, nachher war die Position, in der war der andere Krishna war ganz, ganz schlecht. Aber dann ist eins passiert, dass auf der Stirn von dem Ananda Prasad, der sterbenden Person, ist ein natürliches Tilak erschienen auf der Stirn, automatisch. Er war krank, automatisch ist ein großes Ramanuja Tilak auf seiner Stirn erschienen. Und der Jivatma der Seele, Ananda Prasad, hat dann seine Hände gefaltet und hat dann gesagt, dass er in seinem letzten Leben ein Vergehen begangen hat gegen den Bimala Prasad. Er ist der ewige Geweihte von Bhagavan. So, um das Apparat zu beseitigen, ist gebunden gewesen, Geburt zu nehmen in dem Haus von Bhaktivinoda Thakur, um ihm dort in der Soja um Vergebung zu bitten. After that, Bhaktivinoda Thakur giving indication, and Prabhupada going to speak Harinam more clearly here, very clearly. After that, the Jivatma begging pardon, going to begging pardon unto lotus feet of Bimala Prasad, and going to leave body. It's very famous incident. Those who are new men, they don't know about this point. Anyway, again we can go to discuss about the Acharyaship of Srila Prabhupada, which is unique. So, die Acharya-Rolle von Prabhupada ist ganz einzigartig. In der Welt, wenn wir annehmen würden, dass Radharani in die Welt kommt vor uns, dann dieselbe Art, wie Saraswati Thakur uns unterrichtet hat in dem Siddhanta Vichar oder im Bhajan, wird auch Radharani wird genau dasselbe sagen. Wir können uns genau das Gleiche erwarten. This is the speciality of Prabhupada. All the time, and Kesava Goswami speaking,
So Keshav Goswami sagt, wir haben gesehen in dem Leben von Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada, dass er ganz, ganz glücklich war, wenn sie Vani Seva gemacht haben. Wenn du Prabhupada 24 Stunden erlaubt hast, Vani Seva zu machen, war er ganz, ganz glücklich. Er war so glücklich mit Vani Seva, dass sogar ein Bruchteil von einer Sekunde gestoppt wird vor dem Vani Seva. Fühlte sich schlecht. Sogar in der letzten Stufe von seinem Leben haben die Devotees gesagt, oh Prabhupada, jetzt stopp doch zu sprechen. Aber Prabhupada hat nicht stoppen können, weil er 24 Stunden Harikatha sprechen will. So, Srila Bhakti Bhagwan Keshav Goswami hat gesagt, dass sein ganzes Dasein war nur Kripaya Harikirtana Murtidaram. So, Harikirtan hat sich manifestiert in der Form von Vani Seva. Herkömmliche Leute können die Vani Swarup nicht verstehen von Srila Bhaktisiddhanta. Sein ganzes Dasein war Evolution, das kannst du in der Unendlichkeit, wirst du nicht fertig, das zu besprechen und zu verstehen. Prabhupada hat immer darauf geachtet, wenn jetzt zum Beispiel irgendwelche Spenden eingegangen sind, wenn die Leute Anziehung zum Geld gehabt haben, dann hat er das nicht angenommen. Oder wenn zum Beispiel eine Kondition dahinter war, dass vielleicht Leute gesagt haben, okay, Prabhupada, ich gebe dir das Geld und mach das und das Banda, aber Prabhupada hat das Geld wieder zurückgegeben. Er sagt, das ist meine Verantwortung, für dich das Beste zu machen, wenn du mir eine Donation gibst. So, wenn du Glauben an mich hast, nachher geht es in Ordnung, aber ansonsten brauche ich nichts von dir. If you have 100% faith, the way I like to utilize this money, that I know, for your benefit. So, er weiß genau, Prabhupada sagt, wenn du mal sagen willst, wie das Geld verwenden soll, nachher, ich brauche dein Geld nicht. Ich weiß genau, weil ich nur das Beste für dich will. So in seinem ganzen Leben hat Prabhupada niemals irgendeinen Kompromiss gemacht mit irgendeinem Sahasya. Not in no whole life. Prabhupada not going to make any compromise. You know the case of Balikai Sambalam. So, Prabhupada macht keinen Kompromiss. Zum Beispiel, einmal war Srila Bhaktivinoda Thakur krank und er hat aber das Gaudiya Siddhanta repräsentieren sollen vor einer Versammlung. Dann hat er Bhaktisiddhanta Saraswati gesegnet und hat ihn geschickt. Und hat gesagt, du musst das und das Siddhanta jetzt dort erklären. Und das hat er dann gemacht. Eine große Versammlung war da, Tausende von Leuten. Und zu der Zeit war Vishwamananda Dev Goswami, war ein großer Pandit zu der Zeit. So er war der Vorsitzende von der Versammlung, von dem Vishwamananda Dev Goswami. So, er sagt heute, erklär bitte die Punkte, wer ist Brahmana und wer ist Vaishnava. Und Prabhupada hat dann angefangen, 4 oder 5 Tage über das Siddhanta zu sprechen. Und all diese Sahajas und Pandits
then Vishwambarananda Dev Goswami speaking, don't you check those public. So tausende von Leuten, nachdem sie das Siddhanta gehört haben von Prabhupada, wollten seine Füße berühren. Aber der Vorsitzende von der Sabha hat sofort realisiert, weil es gefährlich werden, und hat er dann hat er ein Gefäß gebracht und hat dann die Wasser über die Lotusfüße von Prabhupada geklärt und hat dann gesagt, berührt sie nicht die Füße von Prabhupada, sondern nimmt sie von dem Gefäß. Und innerhalb von einer kurzen Zeit war da alles leer. Und alle rufen Jai Prabhupada, Jai Prabhupada. Und der Hauptmanager von der Veranstaltung hat Prabhupada gefragt, die Leute, die wollen Harinam von dir nehmen, die wollen Einweihung. Ein paar Sachen folgen sie vielleicht nicht genau. Sie rauchen manchmal und trinken Kaffee und so weiter. So drück ein Auge zu und gib ihm einen Einweihung. Und Prabhupada sagt, na, ich bin kein Guru, ich bin ein Schüler, ich will kaum Einweihung geben. Immer noch heute sogar bin ich kein perfekter Schüler. So wie kann ich dann jemanden Einweihung geben? Das hat Prabhupada gesagt. So Prabhupada hat niemals einen Kompromiss gemacht. Rajamanindra genauso. Es sind so viele Vorfälle. In Purushottam Dham gibt es auch noch ein anderes Lila. Bimala Saraswati Prabhupada, they went to Purushottam Dham to do bhajan there. So, Bhaktivinoda Thakur und Saraswati Thakur, die sind in die Nähe gegangen, in Puri, vom Samadhi Mandir, vom Haridas Thakur. So Bhaktivinoda Thakur hat dort angefangen zu erklären, das Chaitanya Charitamrita. Für lange Zeit. Einmal hat er dann nach Calcutta müssen und dann hat er auch zum Bimala Prasad gesagt, kannst du weitermachen mit der Diskussion von dem Chaitanya Charitamrita? Ich kann bald zurückkommen. So, Prabhupada hat angefangen, das Chaitanya Charitamrita erklären. Aber nachdem, wo Bhaktivinoda Thakur zurückgekommen ist, hat er vorgefunden, dass die meisten gegangen sind. Es waren immer viele da, die was zugekocht haben. Und Bhaktivinoda Thakur sagt, was ist der Grund für das? Sag, okay, ich bin. Bhaktivinoda Thakur hat sich gedacht, okay, das zweite Mal, jetzt schaue ich mal, jetzt lass ihn weitersprechen und ich höre jetzt auch zu. Und danach hat er dann herausgefunden, ich habe über das nachgedacht, warum die Anzahl jetzt so runtergegangen ist von dem Publikum, von den Zuhörern. Aber jetzt, wo ich gehört habe, was du sprichst, weil du wirklich über die absolute Wahrheit sprichst, die meisten können das nicht verkraften, verdauen. So, die meisten werden ihm ärgerlich, wenn sie die absoluten Wahrheiten hören. Aber sie können nichts dagegen machen. Das ist Shrautapanta, das kommt in der Linie des Wissens. So nur wenn man wirklich von der Welt keine Erwartungen hat, zum Ruhm, Pratishta, Ehre, Geld und so weiter, dann kann man Harikatha sprechen.
Und Bhaktivinoda Thakur sagt, er hat jetzt verstanden, warum die Nummer von der Anzahl von der Audienz so runtergegangen ist. Die Leute, die wollen das ja mithören, so beinhart die Wahrheit. Und in der Zwischenzeit, es hat sogar dann schon angefangen, dass Leute sich versammelt haben und Bimala Prasad steinigen wollten, mit Steine bewerfen und so weiter. Die haben eine Gruppe gemacht, um Prabhupada zu töten. Und Prabhupada in der Zeit hat dann sich entschieden, dass es ist besser, du gehst jetzt nach Navadvip Dham, Gauradham. Nach Brajapattan. Dort hat der Chanten angefangen. Mit der speziellen Harimala, was er von Bhaktivinoda Thakur gekriegt hat. Und nachher ist er gegangen und hat angefangen, Harinam zu chanten. Legs of Shatakotinam. 100.000 heilige Namen zu chanten. Er selber hat gekocht. Kochen bedeutet, dass er ein paar Kartoffeln oder Sabji gekocht hat und das hat er dann gegessen mit den Händen hinterm Rücken vom Boden, so wie eine Kuh, ohne Topf. Das nennt sich Gogras, also wie eine Kuh. Und hat Harinam chantet unter der Führung von Haridas Thakur. In the meantime, Kuru Varga and Panchatattva appear and giving all. So, wo dann das Satyagya fast ein Ende genommen hat, nachher ist das ganze Panchatattva in vor Saraswati Thakur erschienen und hat ihm Anweisungen gegeben. Oh, Bimala Prasad, du musst jetzt predigen gehen. Gauranga Nam, Gaurangas Nachricht, Gaurangas Name. Verbreiten ihm und überall. Bhaktisiddhanta fragt, wie ist das möglich für mich? Ich habe keinen, der was mir hilft, ich habe kein Geld und so weiter. Aber die sprechen ihm Mut zu und sagen, na, mach weiter, alles wirst du kriegen. Und dann sind alle verschiedenen Top-Leute haben sich versammelt rund um ihn. Und er soll einfach weitermachen mit großem Enthusiasmus und den Seva ausführen. Und alles ist gekommen zu ihm dann. Und Leute sind gekommen wie Keshav Goswami, Sridhar Goswami, Bhakti Pramod Puri Goswami, ganz, ganz große Guru Vargas, Devotees. After that, Prabhupada took decision to make Chaitanya Math, Chaitanya Math. And also, und danach hat dann Prabhupada sich entschieden, die Chaitanya Math aufzubauen. Und Shatak hat die Namyaga hat da ein Yoga-Bit gemacht und in Shatak Prabhupada genauso. This way, Prabhupada doing Nam Yoga many times. So Namyagya hat Prabhupada mehrmals gemacht. Und in dem ganzen Leben hat Prabhupada niemals Rast genommen. Extern hat keiner herausfinden können, wann Prabhupada schlaft oder wann er Prasadam zu sich nimmt. So secret, Prabhupada used to do. This kind of seva all the time Prabhupada doing. Also you know, by the order, actually before Chaitanya, Jogpit Mandir was also established. Jogpit. Bhaktivinoda Thakur lived body in the year of 1914. So Bhaktivinoda Thakur hat den Körper verlassen 1914. Before leaving body, Bhaktivinoda Thakur discovered this. Und bevor er den Körper verlassen hat, hat er den Yoga-Bit
discovered this ausfindig place, gemacht. this Jogpitsi Mandir. There by the order of Bhaktivinoda Thakur, one Gaur Vishnupriya, I can find. Und dort ist Old Murti picture from Gaur von you Gaura can find. Vishnupriya. Only Gaur Vishnupriya. After that, Lakshmipriya came. After that, by the desire of Bhagavati Ma, this, Radha Madhav, left hand side, Panchatattva, right hand side, all later. First of all, by the order of Bhaktivinoda Thakur, So das allererstes Jogpitsi Mandir was war, established. Jogpitsi Mandir was der established. Yoga And Mandir then only war one Vigraha was there. nur Aviga, What is that? That is Gaur Vishnupriya. Gaura Vishnupriya. Nothing else. Am Anfang war nichts. Catching, Gauranga Mahaprabhu. And the Aprakita Adhakshaja Vigraha. Another Vigraha, Aprakita Adhakshaja Vigraha. Und der andere at the Vigraha, time of digging the Adoksaja mine, Vigraha. Jagannath Mishra house. From there, at the time of Jagannath Mishra used to worship that So deity. Jagannath Mishra hat That die deity Deity was verehrt. discovered from underground. Die Deity ist dort in der Erde That deity you gewesen. can find there. That Die deity findest du was auch heute noch, dort im Yoga-Bit. all deities was established, and this way big temple was not there. So zu der Zeit war kein großer Tempel da. Der Tempel, Big temple was was man jetzt sieht, erected later. das ist später gemacht worden. When Sakhicharan Baba, Wo Sakhi Charan Baba, try to understand, zwei Schüler von Prabhupada, two disciples of Prabhupada. One is Sakhicharan Babaji einer Maharaj, ist Sakhi Charan Babaji Maharaj Sakhicharan Babaji Maharaj. hm. Another is Jagatbandhu und der Bhakti andere Jadu Banda Bhaktiranjan. Jagatbandhu Bhakti Ranjan giving the money. Der hat das Geld gegeben, Giving the money for key, for Calcutta Bhakpasa. Gauriya Mission, Bhagavaya. Jagatbandhu Bhakti Ranjan. Jadu Ranjan hat das Geld gegeben für die Bhakpasa Babaji Mission. Maharaj giving the money for Und this Sakhi Calcutta. Charan Babaji Maharaj hat das Geld gegeben für den Yoga-Bit. Follow. Sakhicharan Baba is giving the money for this, big temple, Jogpitsi Mandir. But anyway, Prabhupada going to pass this kind of remark. This Jagatbandhu Bhakti Ranjan and Sakhicharan, previously they were businessmen. Prabhupada sometimes used to laugh and speak. Früher waren sie eben Geschäftsleute, der Bhaktiranjan. So that Manchmal hat Prabhupada über das gelacht. so that they cannot express this kind of business move. So Prabhupada hat gesagt, oh, er hat das ganze Leben versucht, die Geschäftsmacherei zu rauskriegen aus dem Herzen. Obwohl sie die Worte sein, aber Geschäftsmacher-Mentalität ist mit ihnen. Prabhupada hat so oft über das Scherze gemacht. Und Prabhupada hat ihnen einen Titel gegeben, Sheta Acharya. Setya Acharya. Shesta Arya. Arya. Arya means Seshto, topmost businessman. Schwester Arias oder der höchste Geschäftsmann. Den Titel hat er ihm gegeben. 1918, in the year of 1918, I think. Im Jahr von 1918 ist der Chaitanya war gewesen und dann Gaudiya Mission. Zuerst war der Yoga-Bit da, zu der Zeit war Bhaktivinoda Thakur im Yoga-Bit. Ein kleiner Tempel, größer Tempel ist erst später gekommen. Und Chaitanya Maharaj. At the time of Prabhupada, in the year of 1918, when Chaitanya was established and Radha Govindaji, that is there, that time the deity was installed and the temple was installed that the same day, Gaur Purnim Day. Gaur Purnim Day. The same time, Prabhupada took decision to take sannyas. So um den Gaura Purnima Tag hat Prabhupada sich entschieden, Sannyas anzunehmen. Decision to take sannyas for massive preaching. So damit er eben besser das ganze Siddhanta und die Philosophie von Gauranga Mahaprabhu verbreiten kann. An dem Ramanujacharya hat Sannyas genommen, an dem Ufer von Ananta, von einem Teich namens Ananta.
von dem Foto von Ramanujacharya, Jamunacharya. From the photo of Jamunacharya, he took sannyas. Similarly, under the guidance So of genau und so auch unter der Führung Prabhupada took Tiranga sannyas. oder Prabhupada ist in die Fußstapfen gefolgt von Ramanujacharya und hat Same day, auch vom Foto Sannyas den Stand angenommen vom Gaur Kishoradasvaji Maharajs Foto. massive preaching mode. Follow that time. Und dann hat es massiv für Predigen angefangen. Und zu dem Tag, wo dann Prabhupada am Morgen ein Bad genommen hat in der Ganga, Crossing Bhaman you can find a ditch, big ditch, as if Ganga was there, you can find. Previously Ganga was there. One stream of Ganga at the time of Gauranga Mahaprabhu going that way also die Abläufe oder die and covering this place. But later on life, when Ganga Linien, passed this wo way, Saraswati and at fließt, stream, die verändern that sich time immer in Navadvip become Navadvip. divided into parts. So, es hat sich dann geteilt in zwei Everything. und Braudamatala und Brida Shiva, die sind auf der anderen Seite gewesen. But previous Und Vishnu auf der you anderen can go Seite. with me, I can see, show you. You know, at the time of our Gaurdam Parikrama, after Vidyanagar, you ever done Parikrama? No, never done. At the time of Gaurdam Parikrama, when you are going to complete So zu der Zeit vom Parigram then you are supposed to come in Navadvip da crossing station coming. in der Nähe von Mamgachi, Ganga stream. dort findest du den alten Hauptfluss von der Ganga. Now after Nishingapalli also there, that you can go to Alokananda stream, today you can find, there in Harihar Khetra. You've been Harihar Khetra? There is one ditch, as actually original Ganga, previous time. So in Harihara Kshetra, dort ist auch die originale Ganga. Nobody can understand. Aber das ist jetzt austrocknet und jetzt geht die Ganga, fließt in die andere Richtung. Divided. Next Sahaja going to speak that our, Und dann gibt es eben viele Sahajas sagen, oh, das ist das alte Navadvip, das ist das neue Navadvip. Aber Bhaktivinoda Thakur hat alles genau historisch nachgewiesen Jogpit is here, not there. und gesagt, wo der Yoga-Pit ist, wo Shiva Sangan ist, Advaita Bhavan here, Advaita not there. Bhavan und so weiter. Even Vishnupriyadevi's house gone under. Vishnupriya's They are going to Haus. discover that his house is there. At present, Vishnupriya halt, near, not there. Big problem can be there. Anyway, when Gaur Kishore Das Babaji Maharaj, I am going one or two example I can give, the how strict Prabhupada, never going to make any compromise. So Prabhupada war so strikt, er hat niemals irgendwelche Kompromisse One gemacht. example I can give and finish today, because I like to speak so many things, but situation cannot permit. Anyway, actually, you can remember when Gaur Babaji Maharaj going to leave body. So Gaur Kishore Das Babaji Maharaj Was going to leave body. wo That time sich Mahapasa Saraswati was den doing Körper verlassen hat, in Chaitanya Mata. hat Bimala Prasad in der Chaitanya Math Bhajan gemacht. Inform Prabhupada that Und zu der Zeit ist jemand gekommen und hat Babaji Maharaj informiert, dass Babaji Maharaj jetzt an Uttan Ekadasi ganz früh am Morgen nach der Arati Gaur Kishore Das Babaji Maharaj den Körper verlassen. Und nachdem er die News gekriegt hat, nachher ist er mit einem Devotee running losgerannt, um Babaji Maharaj zu treffen. and that time there was blue chadar. That time sannyas not taken. Blue chadar. Then I asked some Guru Varga, what is the meaning of Und zu der Zeit hat er einen blauen Chadar gehabt. Und Sridhar Maharaj hat gesagt, a feeling of das separation? bedeutet, der blaue Chadar, Blue chadar means das a feeling of bedeutet separation. ein Gefühl von Separation, von Trennung. Deswegen hat Prabhupada den Brahmachari. And Chadar when they- umgehängt. in the meantime, all Sahaja, they catch the body of Prabhupada. Und in der Zwischenzeit haben sich alle Sahajas versammelt um den Körper Prabhupada to go. und die haben nicht erlaubt. Prabhupada like to touch the Prabhupada to do Prabhupada sanskar. wollte Antim sanskar.
wollte Gaur Kishore Das Babaji Maharaj berühren und die Samskaras machen. Aber keiner hat es ihm erlaubt. Und nachher sagt Prabhupada, wenn einer von euch wirklich aufzeigen kann, dass sie einen einwandfreien Charakter haben, nachher sollen sie die Lotusfüße von dem transzendentalen Körper von Babaji Maharaj berühren und die Hand aufs Herz legen und dann schwören, dass sie für die letzten 6 Monate keine Gemeinschaft mit Frauen gehabt haben oder fürs letzte Monat oder für die letzte Woche oder für den letzten Tag. So und so hat er das, ist er runtergegangen. Nachher schlussendlich, was kam, hat sich jeder gefürchtet, was niemanden hat jeder Angst gekriegt. What to speak about 6 months, 2 months, 1 month, last night who is not doing woman association, you touch his body, then they all fly. Because they know, if they touch and speak, they can die. Then Prabhupada, there was police, the Daroga means the Inspector General of Navadip Station, Navadip Police Station. He also come. So, da ist sogar die Polizei ist gekommen, weil immer Streiterei war. Prabhupada wollte nicht streiten, aber nachher hat es angefangen. Und wo der Inspektor kam, ist der Polizeiinspektor, der die Hände gefaltet, weil er Prabhupada gesehen hat. Er sagt, Prabhupada hat gesagt, dass Gaur Kishore Das Babaji mein Gurudev ist. Und die sagen, und auch, er ist auch unser Gurudev. Aber dann sagt er kann die Lotusfüße berühren, dass er der einzigste Schüler ist von Gaur Kishore Das Babaji Maharaj. So, die sollen die Lotusfüße berühren und sagen, dass ihr Charakter gut ist. Und dann sagt der Inspektor, okay, du hast recht, du kannst den Körper übernehmen. Der Inspektor sagt, ja, du hast recht. Now those Sahaja Babaji, they are shouting. Before leaving body, Babaji Maharaj already speaking. Those Sahaja, they are speaking. Before leaving body, Babaji Maharaj left. Babaji Maharaj left one news for us. What is that? Babaji was speaking. When I die, you will have to tie my leg. So Gaur Kishore Das Babaji Maharaj hat davor gesagt, wenn er die Welt verlässt, nachher nimmt es meinen Körper und bindet es in einen Wagen und zieht es mir so durch Navadvip. Babaji Maharaj, out of his humble attitude, so daino, so humble, so humble. I am nothing. So going to pass this kind of remark before leaving body, he gave instruction that when I die, you will have to tie one rope in my leg and pull like a dog. So wie man einen toten Hund beiseite schafft und wirft es mir dann in die Ganga, hat er gesagt. Und der Sahaja ist der gesagt, Inspector General Babaji Maharaj, der letzte Wunsch war das, dass man ihn den Fuß binden soll und ihn durch Navadvip ziehen. Und Prabhupada hat geschrien wie ein Löwe, was sagt sie da? Babaji Maharaj ist so drenada biensonichena. Er sagt sowas, aber das ist niemals, dass wir das ausführen sollen. Babaji Maharaj, actually Gaur Kishore, Gauranga Mahaprabhu, Gaur Kishore, he is going Gauranga Mahaprabhu, Gaur Kishore, der nimmt den Körper und tanzt mit dem Körper, Gauranga Mahaprabhu selber, und ihr ratet, dass man den Körper durch die Stadt ziehen soll.
So, das ist eine Stimmung von ganz großer Demut, die was Srila Gaurkishora Prabhupada da aufzeigt. Aber die haben das alle falsch verstanden. Gaurkishora Prabhupada soll die höchste Ehre kriegen. So wie im Fall von Haridas Thakur, wo Haridas Thakur die Welt verlassen hat. Zu der Zeit hat Gauranga Mahaprabhu den Körper genommen und hat angefangen zu tanzen und hat die Zeremonie vom Samadhi organisiert. In Puri. Because time cannot permit. So many things, also you cannot misunderstand me. If I go on speaking about Maharaj speaking this way, but if you challenge, I can show you. This Siddhanta is perfect. Somebody, they are not habituated to hear this way. So one time, those Sahajiya, that side, repeatedly coming, they heard from Babaji Maharaj. Because our Gaurkishore Babaji Maharaj, used to do bhajan that side of river. Follow? Our Gaurkishore Babaji Maharaj used to do bhajan that side of river. Kuliadi. Babaji Maharaj hat in Kulia Bhajan gemacht. In Ranichara. So naturally everybody hearing the glories of Prabhupada from the lotus feet of. So all devotees from their so-called is going to request Vimalabha, please you come one time. So die haben Bimala Prasad einmal eingeladen und gesagt, oh, du musst kommen und Harikatha sprechen. Bitte, bitte, komm mal. Und jeder hat ihn gebeten. Und wo Bimala Prasad hingekommen ist, am Abend, in der Wintersaison, Bimala Prasad hockt sich hin und spricht Harikatha. Und in der Zwischenzeit, während der Harikatha spricht, sagt Mai Guru Bharavatma Paramashesta Guru Bharavatma. Sai Vairagya ist fast gleichzustellen mit der Entsagung von Raghunath Das Goswami selber. He is speaking. In the meantime, Prabhupada watching, Babaji Maharaj sitting in the audience. With one blanket, Babaji Maharaj sitting in the blanket and sitting there and speaking. Und in dem, wo er gesprochen hat das Gaurkishora Sagurde Fisada gesessen, in einer Decke eingekühlt. Then Gaurkishora leave that place with Kambal and gone away. This way. Follow. And the case you already know, that there at Manindra Chandra Sabha, Raja Manindra Chandra, now so no devotee can say, I have no money. By that time, even Chaitanya Maharaj, there is so many limited money. So zu der Zeit, wo ein Chaitanya Maharaj, der hat auch nicht viel Geld gehabt. Aber es war ein großes Vergnügen, weil ihm spirituelle Opulenz da war. Heutzutage hat man viel Geld, aber alles Spirituelle trocknet aus. Vitals of your, Sankirtan, Nam, Sankirtan, everything. There in Manindra Chandra Sabha, Raja Manindra in Murshidabad, in Murshidabad. Prabhupada hat angefangen Harikatha zu sprechen. In der Raja Manindra Sabha. Weil er eingeladen worden ist von dem Raja Manindra Chandra. Only 5 minutes Harikatha was over. 5 minutes. After that, all Sahaja shouting, you need not speak, you stop. We don't like to hear you, you stop. Everybody shouting Sahaja. Stop Harikatha. So, die Sahajas haben gesagt, oh, du brauchst nicht mehr weitersprechen. Und dann hat Prabhupada gestoppt und ist gegangen. Und dann für 3 Tage hat er nicht einmal Wasser getrunken oder berührt.
Und Korpusale um nichts. Madan Mohan Mandir, there, Raja. Nobody knows. Im Madan Mohan Mandir. Everybody knows that Manindra Chandra going to allow Madan Mohan Prasadam. Everybody knows Prabhupada taking Prasadam. But for consecutive 3 days, Prabhupada not taking even a drop of water. Prabhupada coming back here in Mayapur and So für 3 Tage hat er nichts mehr getrunken und gegessen. Und wo Manindra Chandra das dann erfahren hat, hat er angefangen zu weinen. Prabhupada sagt, ich bin gekommen, um euch was zu geben. Aber wo ich gesehen habe, dass ihr nicht bereit seid, das anzunehmen, dann habe ich auch keinen Wunsch, irgendwas von euch anzunehmen. Wenn du eingeladen bist von einem materiellen Mann, wenn du dort Harikatha sprichst, wenn die materielle Person nicht Harikatha akzeptiert, nur weil er vielleicht Pradishta, Ruhm, Naam und Ehre kriegen will, dann zu so einer Person geht Prabhupada niemals hin. Sadhu, if I go to your palace, then I can like that palace very good. I can start living there. So better I can live. I cannot stay there. This way live, not going. Not going there. This way, So Prabhupada ist dort nicht hingegangen zu solchen Orten. One case, if I go on speaking, then you can understand. If you are interested, someday I can discuss what to do. Time cannot permit. And in Dhaka, Julanbari, Dhaka, at present Dhaka, Julanbari. There Prabhupada was invited. So einmal in Dhaka ist auch Prabhupada eingeladen gewesen. Prabhupada in Kartik hat er einen Monat lang Harikatha gesprochen, hat Harinam chanted. Harinam chanted. Und für das ganze Monat hat er den Vers erklärt, Janmadasya Yato, den ersten Vers vom Srimad Bhagavatam. So alle waren so verwundert, wie kann er Harinam chanten und zur gleichen Zeit den Janmadasya Vers erklären. After that, they are jealous, they are people, they are Sahajiya, they become very jealous with Gauriya mission. They wanted to stop any donation or rice donation, everything they stop. They say, anybody going to give donation to Gauriya mission, we'll have to cut relation. Our society cannot cooperate with you. Then everybody going to stop donation because they are powerful, Sahajiya, Smartha Brahman Sahajiya. Then immediately information came to Baba. Baba speaking, let me see our Nityananda Gauranga Mahaprabhu is there or not. Let me see Nityananda or Gauranga Mahaprabhu is there or not. You go on doing Harinam Sankirtan. You go on fasting. You need not beg anything, rice or paisa from anybody. You drink the water from Buri Ganga. So einmal Srila Prabhupada in Dhaka, dort haben die Einwohner kein Bhiksha mehr gegeben. Haben sie Prabhupada gefragt, was sollen sie jetzt machen? Dann sagt Prabhupada, habt volles Vertrauen in Gauranga und Nityananda und trinkt so Wasser von der Buri Ganga. Ganga ist da und innerhalb von einem Tag haben die Leute dann ihr Bewusstsein verändert und haben verstanden, dass das wirkliche Sadhu sein von der Gaudiya-Mission. Und dann haben sie angefangen, Reis, Dal zu geben, Sabji und so weiter. Prabhupada hat gesagt, lass mich schauen, ob mein Gauranga Mahaprabhu da ist oder nicht. So das Gleiche ist mit Madhavendra Puri, Bhadresan und Krishna. Krishna ist selber gekommen und hat Milch gebracht zum Madhavendra Puri. So we are not Mayavadi, we cannot disbelieve that this is not true, this is not true. Try to understand. If you go on hearing this So, wenn du das Gaudiya-Siddhanta, Gaudiya-Mat-Siddhanta mehr und mehr davon hörst, nachher kannst du wirklich unterscheiden, was ist wirkliches Siddhanta und was nicht.
Kipaya Hari Kirtana Muti Dharan Dharani Bharaharaka Gaura Janam Janakadika Vasala Snigdha Padam Pranamami Sada Prabhupada Padam Pranamami Sada Prabhupada Padam Pranamami Sada Prabhupada Padam. Manchakalpatarosika. Actually, I like to discuss some typical Siddhanta Vichar, but situation cannot permit. If I go on speaking, you cannot understand, you can misunderstand me. Tomorrow another. Tomorrow is actually Saranga Gosai Maharaj, and also here. Don't disbelieve. If you disbelieve me, you can put question. Immediately I can give answer. Up to now, my age is old age. Up to now, not even a single devotee all over the world can speak against me. Not even. Any question, immediately answer.